Ja, ich wollte nicht wie ein Psychopath jetzt da stehen und dem Traktor zuschauen, aber tönt euch, wenn ihr etwas schafft und ihr verdient, ich sage jetzt mal relativ gut, ihr verdient über einen Mindestlohn, ihr verdient über 3.000, 4.000 und ihr sterbt nicht bei der Arbeit. Tönt euch das wertschätzen. Weil schaut mal das an. Die Bauern haben es wirklich streng. Die sind jetzt noch am Arbeiten, die sind vielleicht bis 10, 11 Uhr am Arbeiten. Die Sonne knallt ab und du keinen extrem neuen Traktor hast, dann, Moment, schnell den abstellen. Wenn du keinen extrem neuen Traktor hast, dann hast du auch keine Klimaanlage, nichts. Und es kann sein, dass die am 11 Uhr ins Nest gehen und nächsten Morgen müssen Kühe melken oder irgendetwas. Also, ich wollte jetzt nicht einen auf Besserwisser oder auf irgendetwas machen. Absolut nicht. Aber tönt euch wirklich schätzen, die Arbeit. Vielleicht habt ihr irgendeinen Nebenjob, wo ihr irgendwie im Monat 600, 700 Franken machen. Vielleicht habt ihr einen Nebenjob, wo ihr irgendwie 2000 macht. Vielleicht verdient ihr allgemein im Jahr 100.000 Franken. Tönt das schätzen, ich schwör's. Auch wenn ihr denkt, in meinem Bürojob, der geht mir so auf die Nerven. Aber ich verdiene viel. Tönt schätzen. Ich könnte ja auch gern, ich höre irgendwo Musik, weiß nicht. Ich könnte ja auch gern, oh Scheiße, wäre fast ausgerutscht. Ich könnte ja auch gern als Bauer arbeiten. Ich weiß nicht, was ein Bauer verdient. Ich könnte ja gerne auch als Bauer arbeiten oder irgendetwas. Aber ich würde sagen, Bauer ist, ah, jetzt kommt der MX-5 hinter mir, den ich vorhin in einem Video gesehen habe. Ich würde sagen, Bauer ist einer von der krassen Jobs fürs Geld. Natürlich, Putzfrau ist auch krass, irgendwie Kanalwart oder so ist wahrscheinlich auch krass. Gibt viel krass, das ist je nachdem, in welchem Geschäft das man ist, sowieso, gell?